Hallo und herzlich willkommen zu Purita. Ich bin Rita und ich freue mich, dass ihr eingeschaltet habt. Bei mir gibt es heute einen köstlichen Nachtisch. Ich mache heute einen Kaiserschmarrn und zwar nach Wolfgang Puck. Hi, I'm Wolfgang Puck. Wolfgang Puck ist ja ein österreichischer Starkoch und eine Legende in Hollywood. Und seit über 20 Jahren richtet er die offizielle Party nach der Oscarverleihung aus, beziehungsweise er verköstigt die Filmstars. Und diese Version, die ich heute mache, ist eine Mischung aus Kaiserschmarrn und Salzburger Nockeln. Statt Milch verwende ich hier, wie bei dem traditionellen Kaiserschmarrn, verwende ich Crème fraîche und das macht dieses Dessert so locker und luftig. Und dazu serviere ich euch einen warmen Erdbeerkompott aus frischen Erdbeeren. Je nach Saison könnt ihr natürlich auch einen Pflaumenkompott machen oder, wie die Österreicher sagen würden, Zwetschgenröster. Ein super schönes Wort. Damit euer Kaiserschmarrn wirklich gut wird, nehmt gute, frische Bio-Eier und eine Vanilleschote. Die besten sind nämlich aus Madagaskar. Und jetzt der Schwenker zu den anderen Zutaten. Die Mengenangaben sind für 4 Personen. 100 Gramm Zucker für den Eischnee, 30 Gramm Zucker für den Teig, 30 Gramm Mehl, 4 Eier, eine Vanilleschote, 400 Gramm Erdbeeren, Zimt-Zuckermischung, eine Prise Salz, 220 Gramm Crème fraîche, 2 Esslöffel Zucker für die Erdbeeren, Puderzucker zum Bestreuen, 1 Esslöffel Cognac bzw. Rum für den Geschmack. Ihr braucht folgende Utensilien: eine Auflaufform, ein Messer, ein Teigschaber, ein Sieb, ein Schneebesen und eine Küchenmaschine. Wir legen jetzt los mit der Zubereitung. Dafür trennen wir jetzt die Eier. Und geben das Eigelb in die Rührschüssel. Ein kleiner Trick nebenbei: wenn euer Schneidebrett wackelt, nehmt ihr einfach ein Küchentuch, befeuchtet es, legt es darunter und schon ist euer Problem gelöst. Damit unser Kaiserschmarrn richtig Tiefe bekommt, müssen wir so viel wie möglich von diesem schwarzen Gold aus der Schote herausholen. Um an das Vanillemark heranzukommen, müssen wir die Vanilleschote als erstes der Länge nach mit dem Messer anschneiden. Am Stielansatz festhalten, kurz mit dem Messer vorher glatt streichen. Nun könnt ihr ganz leicht mit dem Messer das schwarze Vanillemark aus den Hälften herauskratzen. Denn hier befinden sich die intensiven Aromen. Die echte Vanille enthält ja über 400 Aromastoffe, also kein Wunder, dass wir alle Vanille so sehr lieben. Und jetzt bereiten wir den Grundteig zu. Dafür rühre ich jetzt mit dem Schneebesen das Eigelb mit dem Vanillemark und dem Zucker und gebe nach und nach die restlichen Zutaten hinzu. Das Crème fraîche, und anschließend das gesiebte Mehl mit dem Backpulver. Und jetzt verrühren wir das Ganze zu einem glatten Teig. Ups, natürlich den Cognac nicht vergessen. Und ihr braucht überhaupt keine Bedenken zu haben wegen des Alkohols, der verflüchtigt sich nämlich vollständig beim Backen. Den Teig lassen wir jetzt für 15 Minuten ruhen. So kann sich das Mehl gut binden und die Aromen können einander etwas näher kommen. In der Zwischenzeit können wir den Eischnee aufschlagen. Dafür geben wir das Eiweiß in die Rührschüssel und die Prise Salz. Wir schalten die Küchenmaschine zuerst auf eine niedrige Geschwindigkeitsstufe.
und geben den Zucker hinzu. Und jetzt erhöhen wir die Geschwindigkeit. Damit euer Kaiserschmarrn perfekt wird, ist es wichtig, dass der Eischnee nicht steif ist, sondern von der Konsistenz her eher kompakt, aber immer noch geschmeidig ist. Jetzt heben wir einen kleinen Teil des Eischnees unter den Teig und verrühren es gut. Und dann melieren wir das Ganze ganz vorsichtig unter die Eiermehlmasse. Wir stellen jetzt die Rührschüssel zur Seite und fetten unsere Auflaufform mit etwas Butter ein. Dabei die Ränder nicht vergessen. Im nächsten Schritt bestreuen wir die Auflaufform mit unserer Zimtzuckermischung. Und jetzt können wir unseren lockeren Teig in die Auflaufform hineingießen und gut mit dem Spaten verteilen. Den Backofen habe ich jetzt auf 220 Grad vorgeheizt und wir geben jetzt unseren Kaiserschmarrn für ca. 12 bis 15 Minuten in den Ofen, bis er schön goldgelb gebacken ist. Während unser Kaiserschmarrn im Ofen Gestalt annimmt, bereiten wir unseren Erdbeerkompott zu. Oder wir trinken ein bisschen Wein nebenbei. Und jetzt ein bisschen Musik. Wir erhitzen jetzt die Pfanne auf mittlere Stufe und geben die Erdbeeren hinzu. Dann die Vanilleschote und den Zucker und ein wenig von unserem Rosé. 15 Minuten sind jetzt um und wir können den Kaiserschmarrn aus dem Ofen nehmen. Sieht herrlich aus und es duftet nach Vanille und Zimt. Wir können direkt mit dem Servieren beginnen. Und noch ein bisschen Puderzucker. Ich hoffe, mein Video hat euch richtig Appetit und Lust gemacht auf Kaiserschmarrn. Und wenn euch das Video gefallen hat und ihr informiert werden wollt über meine neuesten Köstlichkeiten, dann abonniert doch meinen Channel. Vielen Dank nochmal fürs Einschalten. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachbacken. Bis zum nächsten Mal. Ich freue mich auf euch. Eure Rita.